Somit herzlich willkommen da noch zurück bei Retrocash Sinose Let's Plays und in dieser Folge der Sammler der Schlaflos Schlucht. Ich habe ein bisschen Angst vor dem Bossfight, weil die letzten Bossfights sind auch schon relativ knackig gewesen und bis jetzt habe ich noch nicht blamiert. Könnte aber durchaus in dieser Folge mal der Fall sein. Gut, Maxi Tomate hätte ich nicht gebraucht. Oh, dann ein Haufen verschiedene Sachen zur Auswahl. Ich nehme mal den Igel mit. Keine Ahnung, ob der gut ist oder nicht. Oh, und da ist ein Haufen gesucht Poster. Müssen wir die auch zerstören. Alle zerstören. Sei denn, wäre ein Entdecker da hinten gewesen. Nein, ich habe nichts zum Aufschiessen. Sonst hätte ich die runterschiessen da oben. Damit die alle runterschiessen. Da, oh, da ist noch zwei Plüschfigürchen. Ja. Schauen, was uns da erwartet. Okay, ich glaub, da kommt der Bosskampf, hä? Oh, ist das Delphiline? Nein. Die Augen sind einfach geil. Okay, was ist denn das? Tanzbestie. Ist da? Ah, ich muss da die Figürchen da oben treffen. Hä? Ah, hätten wir schon mal ein Ziel. Ja, oh nein. Er hat uns gefangen da. Hm? Das ist nicht so gut gewesen. Ah, und grad wieder! Ja, ich mach doch noch Seich. Ich kann so einfach ausweichen da. Okay, nächste Phase. Okay. Der Igel ist gar keine so schlechte Wahl gewesen. Oh, jetzt hat er mich getroffen. Oh, der hat 3 Phasen. Oh, fuck. Ja, was macht der? Was ist denn da? Tanzbuch. Oh, der ist knackig, der Bosskampf. Aber ich habe, glaub's, ein gutes Item ausgelesen. Ja, ich wäre auch fast kaputt gegangen, aber oh, schade, kein Evelyn. Sondern nochmal ein paar Waddle Dees und eine Blaupause, wo uns immer noch die Münzen fehlen, weil ich das Backtracking noch nicht gemacht habe oder vergessen habe bis jetzt. Okay. Ist da unten noch irgendwo etwas versteckt? Ja, der Igel hat mir gefallen. Der Igel ist gar nicht so schlecht gewesen da. Nein, nichts. So wie es aussieht, hat es nichts und zielmäßig haben wir wahrscheinlich auch noch Eis geschafft. Wahrscheinlich ist Eis noch ohne Schaden. Mit der Spezialpower Hammer. Okay, also da ist wieder einer, wo wir ganz sicher nicht alles werden machen. Ja, nur 4 von 7, aber erledigt. Hauptsache. Und Waddle die Stadt. Okay, wieso? Gehen wir jetzt zurück? Ah, okay. Rot, Serie 3, hä? Überraschungseier, Sammelfiguren. Ja, ich weiß, da haben wir auch Bohrer 1. 2 Stück, aber Münzen haben wir viel zu wenig. Da haben wir noch 600, hä? Mit dem haben wir irgendwie nie hin. Die Mause sind wir auch fast. Also gehen wir mal noch go schlafen. Einfach, dass wir da auch wieder mal gemacht haben. Ohne Elfelin kreien wir einfach aus dem Bett. Aber dafür sind wir jetzt wieder voll. Der gibt sicher auch noch Sammelfiguren, wenn wir da die verschiedenen Schwierigkeitsstufen machen, aber ehrlich gesagt habe ich auf den Tag nicht so groß Bock. Wir gehen auf die Weltkarte und schauen mal an, was das da alles Neues gibt oder nicht. Und es gibt einen neuen Abschnitt. Da könnte durchaus der finale Abschnitt sein, so wie das aussieht. Du hast ein neues Gebiet entdeckt. Der arme, entführte Elfelin muss dort irgendwo sein. Hoffentlich geht's dir gut, Elfelin. Der, okay, in dem Fall ist ein R. Oder ist da in Bezug auf der Arme? Die Arme. Ich hätte jetzt Elfelin eher als weiblich eingestuft gehabt, aber okay. Wenn das der Fall ist, dann ist das halt so. Und wir haben da hinten noch ja. Den können wir halt noch nicht machen. Aber es müssen, glaub ich, 2 jetzt noch rum. Ja. Also, tun wir da Entdeckerschatz. Kann mich da blamieren, das ist ja gut. Ja. Fangt schon mal sehr gut an. Da könnte noch knapp werden über die Zeit her, hä, für mich. Also ist sicher keine super Zeit. Aber mir ist da egal. Sternli, Sternli. Es war noch ein 2 Stern gewesen, aber das ist auch besser gegangen. Tata! Entdeckerschatz. Und dann nehmen wir da noch Eisbert. Absolviert. Eiskalt absolviert. Okay. Ja, wäre sicher auch besser gegangen. Ich sterbe noch bei dem. Oh, ist da knapp geworden, Mann. Jetzt sind wir da auf eure Zeit. Zum Glück ist es ein 2 Stern. Wenn da ein 3 Stern gewesen wäre. Oh, den hätte ich wahrscheinlich ziemlich abgekackt. Okay, dann müsste ich für den müsste ich noch ein paar Sägezahnbumerang, für den müsste ich noch ein paar vom 3 Stern, für den müsste ich noch ein bisschen Münzli farmen. Ja, ich glaube, da mache ich in der Zwischenzeit dann mal. Die Folge wird wahrscheinlich am Sonntag kommen und wird ein bisschen kürzer sein. Ihr seht, ich werde oder habe diese Woche leider keine Zeit gehabt, um mehrere Folgen aufzunehmen. Und ja, irgendwann werden wir dann den selben Pfad noch nachholen und in der nächsten Folge werden wir uns da in den Rotharz verbotenen Lande ein bisschen umschauen. Und zwar mit verbotene Feuerlande. Würde ich meinen. Dann sehen wir uns dort wieder. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Like oder ein Abo da. Vielen Dank und man hört sich.